Jedes Mal, wenn wir losfahren und starten, das ist immer wieder aufregend aufs Neue. Nerven flattern. Alles für die coolen Aufnahmen. Die Stelle hier ist die engste. Viele Schüsse gefallen sind. Dass das Nikolastraum ist. Wie kann man das eigentlich schaffen? Ey, was ist denn da jetzt schiefgelaufen? Hier runterzufahren, das ist nicht ungefährlich. Ich bin ganz schön angespannt. Da fährt die Angst ein bisschen mit. Das ist echt nicht angenehm. Ey. Jetzt stehen wir hier vor der Schranke. Wir hoffen, dass wir jetzt nicht Ärger kriegen. Was ist jetzt? Er ist ausgegangen. Ich komme jetzt gerade aus dem Krankenhaus hier in der Türkei. Guten Morgen und herzlich willkommen an diesem mega schönen Traumplatz. Die Empfehlung haben wir von einem Einheimischen aus Bursa bekommen. Wir sind hier in den Bergen nahe Bursa und wie heißt der Berg? Uludag. Genau, das stimmt. Und als ich das gehört hatte, dachte ich so, hey, das kenne ich doch irgendwie. Genau, Uludag ist nämlich so ein Erfrischungsgetränk, ein türkisches Erfrischungsgetränk, das es auch in Deutschland gibt. Naja, jetzt wissen wir, woher das kommt, also woher der Name kommt. Und der Einheimische meinte, ja, also mit eurem LKW solltet ihr die Straße hier lang kommen. Es ist übrigens eine Einbahnstraße. Versucht das mal. Das wird schon. Genau, er hat gesagt, ihr kommt da durch. Also das ist kein Problem. So. Wir sind natürlich da hoch. Wir sind jetzt auf 2000 Meter Höhe mittlerweile. Und das ist echt eine ganz schöne Ecke hier hoch. Und ich weiß nicht, wie lange wir gebraucht haben. Bestimmt 3 Stunden oder sowas, 4 Stunden. Ja. Ich glaube, zu Fuß wären wir genauso lange unterwegs gewesen. Und da sind einige Passagen dabei, also richtig steil und auch zum Teil richtig eng, wo ich mir dachte, das kennen wir doch noch irgendwie aus Montenegro, wo wir da auch irgendwie zu so einem Stellplatz gefahren sind, wo es alles eng war und wo wir diese Auffahrt da runter und beinahe abgeschmiert wären und so. Ja, das ist das gleiche Gefühl hier. Also so ein bisschen dieses... Wir wissen, wir müssen wieder zurück, was wir hergefahren sind. Genau. Das ist so... Ne, dicke Katze auf dem Baum, ne, weiß nicht, wie sie wieder runterkommt, so ungefähr. Ja, auf jeden Fall hier oben, man sieht schon, ne, ich trage einen Pulli, es ist nicht mehr ganz so warm. Also wir haben, glaube ich, 23 Grad, aber der Wind ist halt sehr frisch. Und nachts wird es jetzt auch, wir hatten gestern, glaube ich, 14 Grad. Heizung ist noch nicht an, aber eine Decke habe ich schon noch gebraucht. Ja, das kennen wir gar nicht mehr. Seit April ist das ja so gewesen, dass wir praktisch immer eine Temperatur hatten, wie draußen wie drin so ungefähr. Ne? Ja. Wir haben die letzten 2 Tage auch schon die Gegend erkundet, uns hier ein bisschen was angeguckt. Wir haben einen mega schönen Wasserfall gefunden und da oben 2 Seen entdeckt. Und da fahren wir morgen mit euch gemeinsam hoch, weil das ist da ein Traum. Also hier ist es ja schon wunderschön, aber wir werden nicht zu viel versprechen, keine Sorge. Genau, bleibt dran. Es wird schön und es wird spannend. Jedes Mal, wenn wir losfahren und starten, das ist immer wieder aufregend aufs Neue. Also diese Aufregung, die ist bis jetzt eigentlich nie vergangen so richtig. Das ist immer, was wird passieren, was wird uns begegnen. Klar, wird auch alles gut gehen, natürlich wird alles gut gehen, aber irgendwie ist so ein bisschen immer Aufregung da. Ja. Wir fahren ja jetzt hoch und das sind 5,2 Kilometer ungefähr und wir sind gespannt, wie lange wir dafür brauchen. Ich schätze uns mal, dass wir so im Schritttempo da hochfahren.
hier. Heute kann Udi mal wieder zeigen, was er so kann, ne? Ja. Wobei das noch gar nichts ist hier. Nur ein paar Steine, die im Weg liegen. Das sieht jetzt auf der Kamera nicht so steil aus, aber das ist schon eine schöne steile Strecke hier. Aber nicht das steilste, was wir bisher gefahren sind. Okay, es ist Zeit dafür, die Untersetzung einzuschalten und die Radschsperre. Auf dem Schotter, da drehen die Reifen schon ein bisschen durch. So, die Kamerafrau hat heute wieder ordentlich was abzulaufen. Alles für die coolen Aufnahmen, für euch. Naja, so spare ich mir mein morgendliches Sportprogramm, ne? Die Stelle hier ist die engste, die wir, glaube ich, gescoutet haben. Ist jetzt nichts Dramatisches, aber ich glaube, das kann man ruhig mal zeigen. Wie läuft's? Läuft gut. Also, Odi macht das nicht so aus. Der kommt hier hoch. Die Nerven flattern nur bei den Fahrern vielleicht. Wobei, ne, stimmt eigentlich auch nicht. Also, das hier ist eigentlich alles noch Kindergeburtstag gegenüber dem, was wir eigentlich gehabt haben, als wir hier hochgefahren sind. Das ist nice. Schöner Offroad. Aufpassen, dass ich hier nicht in die Pfütze springe. Ich bin immer noch am Kennenlernen, was unseren LKW so betrifft. Spurbreite, Höhe und das alles. Man verschätzt sich dann ja doch irgendwie. Ne? Also das ist immer noch so dieses vom PKW von früher einfach irgendwie anscheinend immer noch so dieses Gefühl drin, weiß ich nicht. Dass man über solche Steine normalerweise nicht rüber fährt. Ja, kein Thema.
Also, wir sind jetzt genau 2 Stunden unterwegs und wir sind noch nicht da. Also wir haben noch keine 5 Kilometer geschafft. Nee. Aber es fühlt sich an wie, keine Ahnung, 100 Kilometer. Ja, wirklich vorankommen wir nicht, aber ist nicht schlimm. Macht trotzdem richtig Spaß. Okay, jetzt hat ihr echt so ein ganz besonderes Gefühl. So, Sie sind hier komplett alleine, umringt von diesen Bergen, wo oben teilweise schon keine Vegetation mehr wächst. So ein bisschen, wenn man hier dann noch wandern geht, merkt man dann auch schon, dass einem die Luft wegbleibt. Und ich merke das auch bei Odin, dass natürlich ihm auch so ein bisschen die Luft fehlt. Also nicht wegen der Leistung, sondern wegen der Verbrennung halt, ne? Dass er da so ein bisschen mehr räuchert. Nicht viel, aber halt, man merkt es ein bisschen. Ne? Das ist der erste See hier, das ist der kleinere von beiden. Wir finden den aber irgendwie, ja, ich würde gar nicht sagen jetzt schöner, weil der andere ist auch mega schön. Aber der ist halt so kreisrund und erinnert mich irgendwie so daran, als ob hier vielleicht mal ein Vulkan entstanden ist oder sowas. Dass das irgendwie ein Vulkansee ist. Muss jetzt nicht stimmen, weiß ich auch nicht, habe ich jetzt nicht nachgeguckt. Ne? Ist aber echt schön. Bin mal gespannt, wie der aus der Luft nachher aussieht, wenn wir den mit der Drohne aufnehmen. So, weiter geht's. Ich glaube, wir können da lang fahren. Ja. Da sind wir. Sehr geil. Wir haben schon einen Stellplatz gefunden, als wir hierher gewandert sind. Wir fahren jetzt da runter und das ist auch schön gerade da. Kann man gut stehen, viel Platz. Gibt schon Lagerfeuerstellen. Genau. Ist auch ein Weg runter, hier sind überall schon Autos gefahren. Ne? Also ist jetzt nichts, wo wir jetzt irgendwie hier langfahren, wo nicht schon jemand. Nee, die fahren alle Türken hoch. Ne? Das ist halt beim Tourismus noch nicht so bekannt, denke ich mal, also bei den Ausländern. Aber die Türken, die kennen das ja. Okay, es wird nochmal spannend auf den letzten Metern. Odin muss nochmal alles geben. Ein bisschen bumpy hier. Ich fahre übrigens die ganze Zeit hier mit Untersetzung und Sperre. Also Untersetzung, weil es halt einfach viel leichter zu kontrollieren ist. Also es ist viel angenehmer. Wuhu, was eine Aussicht. Ist das genial. Ist das genial. Oh mein Gott, ist das genial. Wahnsinn. Ich würde noch ein Stück nach darüber gehen. Ihr Lieben, guckt euch diesen Platz an. Das ist mega, es ist so geil. Ich freue mich richtig. Also es ist so schön hier. Wir werden euch den Platz natürlich noch in den nächsten Tagen hier zeigen. Dann so 1, 2 Tage werden wir auf jeden Fall hier bleiben. Erstmal Müll sammeln, damit wir uns hier richtig wohlfühlen. Ich bin gerade auf der Suche nach Internet. Ich glaube, wir sind hier wirklich so richtig am Hintern der Welt, sage ich jetzt mal so. Hier gibt's nichts. Na ja, gut. Ist vielleicht auch mal ganz gut, ne? So ein bisschen, wie nennt man das? Digital Detox. Ja. Eine ganz neue Erfahrung für uns, ne? Aber erstmal gucken, vielleicht finde ich ja doch noch was. Internetsüchtig nennt man das, glaube ich, ne?
Wir haben gerade von unseren Nachbarn, die da drüben an dem See sind, die haben uns Gemüse geschenkt. Einfach so. Mal wieder. Also die Türkei, die gibt richtig Gas, was es das angeht. Also Gastfreundschaft und dass man sich willkommen fühlt. Und eigentlich müssen wir euch beichten, dass wir uns gestern gar nicht so sicher gefühlt haben, weil hier sehr viele Schüsse gefallen sind. Und zuerst dachten wir so, oh, was ist das jetzt? So als Deutscher ist man das ja nicht so gewohnt, dass irgendwie so viele Schüsse fallen, weil hier, also gejagt wird hier, glaube ich, nicht. Und nachts sowieso schon mal nicht. Und es war halt richtig stockdunkel. Ja. Was soll man dazu sagen? Also, ich würde jetzt nicht sagen, dass es Paranoia ist. Ne? So, wir sind es halt einfach nicht gewohnt als Deutsche, dass man Schüsse hört. Vielleicht ist es das. Wow! Oh mein Gott! Das ist ja richtig viel. Das ist richtig viel. Oh, Richtig oh wie schön. Pilze dabei. Wow. Paprika, Aubergine. Ich mache gerade lecker Kräuterbutter, denn heute gibt es wieder Maiskolben. Wir grillen. Wir haben auch Würstchen. Ich habe da ein bisschen Knobi reingemacht. Ich glaube, das wird richtig lecker schmecken. Also eigentlich mag ich Aubergine nicht so gerne. Wegen der ledrigen Haut auch. Und der Geschmack war bisher auch nicht so richtig. Für mich schmeckt richtig gut. Also gegrillt, ein paar Gewürzen, schön Salz drauf. Oh, Scheiße. Ja. Aber auch nicht Druck drauf. Brot auf Brot. Ihr wundert euch sicher, warum wir hier jetzt irgendwie Würstchen grillen in der Türkei. Wir haben leider das Problem, dass unser Kühlschrank eben Fleisch nicht so einfrieren kann und das eben dann halt nicht so lange haltbar ist. Aber definitiv, wenn man Fleisch gerne isst in der Türkei, dann sollte man scharf probieren, weil das ist hier wirklich lecker. Ja, mal gucken, wir werden uns auf jeden Fall auch irgendwie da so vorsichtig herantasten und vielleicht auch mal das ein oder andere Mal irgendwie Fleisch hier aus der Türkei auf den Grill legen, wobei wir jetzt eigentlich gar nicht so viel Fleisch essen. Also wir sind mittlerweile schon sehr daran gewöhnt, vegetarisch zu essen und wir vermissen das eigentlich auch nicht. Aber jetzt natürlich mit den Würstchen und dem Hela Ketchup, das feiern wir. Ne? Wir sind nochmal rübergegangen, weil wir uns nochmal bedanken wollten, weil wir gesehen haben, dass sie sich jetzt gerade auf den Weg machen. Und dann haben sie uns jetzt nochmal was geschenkt, da nochmal ganz viele Zwiebeln und nochmal ein frisches Brot dazu. Da haben wir jetzt irgendwie auch eine Frage an euch. Vielleicht ist ja der ein oder andere, der sich mit der türkischen Kultur auskennt oder Türke selber ist. Gibt es da auch so einen Moment, wo man dann das eher ablehnen sollte, aus Höflichkeit ablehnen sollte? Das wissen wir halt nicht, weil in manchen Kulturen ist das Ablehnen halt auch unhöflich. Deswegen, ja, schreibt uns das doch mal in die Kommentare. Das würde uns wirklich sehr interessieren. Wir wollen das natürlich alles richtig machen. Ab und zu lese ich so Kommentare. Respekt an deine Frau, dass sie das so alles aushält. Und Yvonne, du machst das ganz toll, dass du das so mitmachst. Und ich verstehe das auch nicht falsch. Also ich weiß, dass das liebe gemeinte Kommentare sind. Aber so ab und zu schwingt da bei mir immer dieser Nachgeschmack mit, dass das Nikolastraum ist und dass ich das irgendwie nur aushalte. Und dazu wollte ich mal was sagen, weil wer sagt denn, dass das rein von Nikolas kommt und ich das einfach nur mitmache als seine Frau? Vielleicht liegt das daran, weil das vielleicht wirklich so ein Männertraum ist, dass das nicht so viele Frauen möchten, dieses Leben. Aber bei uns ist das anders. Also es könnte ja auch sein, dass ich das ganz doll möchte und Nikolas das eigentlich nur aushält und alles mitmacht. Aber so ist das natürlich auch nicht. Bei uns ist es so, wir beide wollen das zu 100%. Und wenn wir das nicht zu 100% beide gewollt hätten, von der ersten Sekunde an und auch jetzt zwischendrin, dann hätten wir das auch gar nicht ausgehalten. Dann hätten wir das schon längst abgebrochen. Dann wären wir jetzt auch nicht so weit, wie wir jetzt hier sind. Und
ihr müsst mich sozusagen irgendwie nicht bemitleiden, dass ich das irgendwie aushalte, sondern ich möchte das genauso sehr, wie Nikolas das möchte. Und für mich, ich kann mir, das habe ich glaube ich auch schon öfters mal gesagt, ich kann mir ein Zurück, ein in das andere vorherige Leben überhaupt nicht mehr vorstellen. Und ich glaube, das sagt eigentlich alles aus. Nimm jetzt erstmal unten was ab. Ja, da jetzt nicht. Ja, das ist ja. Bis vor kurzem, also ein paar Wochen würde ich sagen, schien ja die Möglichkeit, solche Orte wie diesen zu erreichen mit unserem LKW wirklich in die Ferne gerückt. Und umso schöner ist das irgendwie, dass wir jetzt hier sind. Also wir haben ja schon eine echt lange Zeit damit zugebracht, den LKW fit zu machen, dass er überhaupt irgendwie reisefertig ist. Und dann kamen ja noch die ganzen Reparaturen, die wir überhaupt nicht auf dem Zettel hatten. Und das alles, ja, das wird uns jetzt erst irgendwie an diesem Ort so bewusst, was wir eigentlich so alles geschafft haben. Und wir haben uns natürlich auch gefragt, wie kann man das eigentlich schaffen? Wie kann man so lange daran festhalten? Und die einfache Antwort ist, das hier, dieser Ort, der ist eigentlich das Sinnbild dafür, warum wir das machen. Diese Freiheit, die wir haben, und auch die Türkei, die zeigt uns, was wir sonst verpasst hätten, wenn wir nicht weitergemacht hätten. Und ich glaube, man schafft sowas nur, wenn man wirklich ganz fest davon überzeugt ist und entschlossen ist und wirklich dafür brennt für diese Sache. Wir machen das unheimlich gerne und natürlich gibt es viele, viele Tage dazwischen, wo es uns nicht gut geht, wo wir zweifeln. Natürlich zweifeln wir auch zwischendurch daran, aber es war immer wieder die Frage im Raum, was wäre denn die Alternative? Und wir können uns keine andere Alternative vorstellen als das, was wir hier jetzt tun. Und das ist diese Freiheit zu genießen, die wir haben. Was mir aber wichtig ist, was ich auch gerne rüberbringen möchte, ist, in den Jobs, in denen wir gearbeitet haben, haben wir sehr viel gearbeitet, um uns das hier zu ermöglichen. Und auch jetzt ist es so, dass wir sehr viel arbeiten, um uns etwas aufzubauen, damit wir nicht zu viel Geld verlieren am Ende, weil im Moment verlieren wir Geld. Wir verlieren mit jedem Monat Geld und das auch nicht wenig. Und das war uns auch bewusst. Und unser Plan, uns hiermit etwas aufzubauen und auch das Ganze größer zu denken als nur diese Reise, der steht nach wie vor. Und das bedeutet, dass wir arbeiten müssen. Und das ist das, was ihr so natürlich dann nicht mitbekommt. Ich denke, es war einfach mal wichtig auch zu sagen, hey Leute, das, was wir hier tun, das ist auch viel Arbeit. Und wir bringen halt 3, 4 Tage damit zu in der Woche, um das hier auf die Beine zu stellen. Und im Moment sind wir bei 2 Videos pro Monat. Das mag vielleicht für einige wenig erscheinen, weil viele YouTuber bringen halt wöchentlich raus. Aber wir haben halt im Moment auch eine gewisse Qualität, einen Qualitätsanspruch an uns selber, der viel, viel mehr Zeit in Anspruch nimmt, als jetzt einfach nur ein wöchentliches Video rauszubringen. Und wir werden überlegen, wie wir das so weiter fortführen und ob wir bei diesem 2-Wochen-Rhythmus bleiben werden oder ob wir dann irgendwann in einen wöchentlichen Rhythmus wieder zurückgehen werden. Ausschließen würde ich das nicht und ich könnte mir das auch gut vorstellen, aber das würde bedeuten, dass wir dann auch das Format ändern würden.
also nicht komplett ändern. Das, so wie wir unsere Videos machen, das wird natürlich bleiben. Aber eben, es muss ja schaffbar sein in einer Woche. Im Moment ist es so, dass wir irgendwie schon auch diese 2 Wochen, die wir jetzt haben, um ein Video fertigzustellen, die brauchen wir irgendwie, um gute Aufnahmen zu haben und das Ganze dann halt auch in einen schönen Film umzusetzen. Es geht jetzt runter für uns. Ich glaube, das sind so 10 Kilometer oder so alles in Summe, bis wir zu einer Schranke kommen, bis dann sozusagen der anspruchsvolle Weg geschafft ist. Und wir planen da jetzt auch einen ganzen Tag ein. Ne? Also Ja. einen halben Tag, sagen wir mal so. Es gibt ja noch ein Camp weiter unten, da werden wir eine Zwischenlandung machen und dann geht es dann irgendwie, ich denke, morgen dann weiter. Ja. Aber heute werden wir einen Tag dafür brauchen, das glaube ich auch. Ja, für mich als Fahrer wird das sehr anspruchsvoll, da überall jetzt drauf zu achten auch und zu gucken und die ganze Zeit konzentriert zu bleiben. Sollte man nicht unterschätzen. Aber jetzt geht es erstmal runter. Genau. Wir sind etwas irritiert, wie viel hier heute los ist. Heute ist nämlich Montag und wir hatten eigentlich den Plan gehabt, jetzt Montag zu fahren, weil wir dann wenig Gegenverkehr haben. Aber irgendwie scheint das heute anders zu sein als beim letzten Montag. Also es sind jetzt momentan nur Motorräder, die kommen natürlich auch an den engen Stellen vorbei, aber hoffen wir mal, dass da irgendwie kein SUV oder irgendwie sowas kommt, weil Ja. an vielen Stellen, viele lange Strecken, da schafft es nur ein Auto und geschweige ein LKW. Also wir haben ja noch nie einen LKW hochfahren sehen, nur SUVs, von daher, ja, es ist ein bisschen eng hier und mit Gegenverkehr wäre nicht so geil. Na gut, aber ich denke, dass das klar ist, dass dann die Autos zurückfahren müssen. Weil Ich hoffe, das ist klar. das will man nicht. Ja. Ja. Gut, aber man kann auch ein bisschen vorausschauend fahren, sehen, ob da am Horizont irgendwo ein Auto kommt und ob man da irgendwo gerade bei einer Bucht irgendwo ist in der Nähe. Ja, wo man dann halten kann. Ne? Ja, das geht. Gut. Ja, keine Ahnung, was hier heute los ist. Also hier kommt jetzt ein Auto nach dem anderen, genau das, was wir vermeiden wollten. Das erschwert die Sache natürlich nochmal zusätzlich, aber wir werden schon durchkommen. Also bis jetzt hat es gut geklappt mit dem Ausweichen, aber es ist richtig was los. Was so eine Reifen aushalten müssen, ey, das ist der Wahnsinn. Also wir brauchen jetzt gute 5 Stunden erstmal runter. Wie das? Ja. Naja, schnell fahren kannst du mit dem nicht. Ja, schnell nicht, aber bequemer, sag ich mal so. Ist schon ganz schönes durchgeschüttet hier. Er ist hart gefedert. Also Alles klar. gut, dann. Spaß. Dankeschön, euch auch. Ja, aber Erzähl mal. ja, heute ist Sonntag. Die hatten ja kein Internet, ne? Wir haben kein Internet, aber der Kalender funktioniert ja eigentlich normalerweise trotzdem. Ey, was ist denn da jetzt schief gelaufen? Ach du Heute ist Scheiße. Sonntag. Oh nein, wir fahren am schlimmsten Tag. Wir fahren am los. schlimmsten Tag, fahren wir los. Das müssen wir nochmal überdenken. Vielleicht packen wir hier doch nochmal. Unten da an der Spitzkehre, ne? Ja. Also das ist ja der Hammer, wie viele Autos uns jetzt schon innerhalb von noch nicht mal einer Stunde entgegengekommen sind.
Gut? Ja, wir fahren erstmal zur Spitzkehre und dann gucken wir weiter. Okay. Du willst am Abgrund jetzt so fahren? Ja, jetzt geht das, aber vorhin, als wir da die Schräglage hatten, das ist schon immer irgendwie so. Da fährt die Angst ein bisschen mit. Kannst du das gut einschätzen? So ihr Lieben, wir sind jetzt wieder an dem Platz angekommen, wo das Video begonnen hat. Ja, wir haben uns entschieden, wir bleiben jetzt hier. Das macht keinen Sinn, wenn wir jetzt hier auf dem Sonntag runterfahren, wenn wirklich alle, naja nicht alle, aber viele, viele Leute hier hochfahren. Ja, ist halt auch eine Sicherheitsfrage. Ne? Es ist ohnehin schon so eine Sache, hier runterzufahren, das ist nicht ungefährlich. Auch gleich mal vorweg. Dann zusätzlich diese Aufnahmen machen, sich da eben halt auf zwei Sachen zu konzentrieren. Ich als Fahrer konzentriere mich natürlich aufs Fahren, aber auch einen Beifahrer braucht man bei so einer Aktion. Und Yvonne hat dann das eine Auge letztendlich aus Filmen und das andere Auge letztendlich irgendwie auf die rechte Seite. Naja, und natürlich denke ich dann auch immer noch ein bisschen mit. Also es ist nicht ungefährlich und wenn dann auch noch Gegenverkehr kommt, das... Wir wollen halt auch die Aufnahmen ganz in Ruhe machen. Wo bringen wir die GoPro an? Wo setze ich mich am besten hin? Und wenn ich dann vom Weiten schon das nächste Auto sehe und wir überlegen müssen, in welche Nische kann man reinfahren, das ist einfach zu viel Stress. Naja, werdet ihr sicherlich verstehen. Deswegen morgen geht's weiter. Wir werden jetzt einfach dieses Video weiterschneiden, den Tag nutzen, uns das nochmal hier gut gehen lassen, nochmal was trinken. Ja, aber erstmal ein kleines Päuschen. Ne? Genau. Gut. Morgen geht's weiter. Guten Morgen. Wir haben ganz gut geschlafen diese Nacht hier. Das war wirklich sehr erholsam und war auch die richtige Entscheidung, dass wir hier einen Halt machen und am Morgen weiterfahren. Und dieser Platz hat es halt auch mit sich, dass wir jetzt wieder Internet haben und eure Kommentare lesen können und auch beantworten können. Und wir freuen uns jedes Mal darüber, wenn wir von euch lesen dürfen und freuen uns natürlich auch über die vielen Komplimente und Rückmeldungen, die ihr uns gebt und auch natürlich über die Tipps. Und ja, ich hätte im letzten Video die Reifen, da hätte ich die Luft ablassen sollen, klar, aber in dem Moment, das kam überhaupt nicht in den Sinn. Also da geht ja, also mir gingen da 1000 Gedanken durch den Kopf in dem Moment. Und ich glaube, das muss man einfach mal erlebt haben, wenn einem sowas zum ersten Mal passiert. Ich habe das alles gesehen, habe mir das alles angelesen, wie viele von euch wahrscheinlich auch und trotzdem vergisst man das dann irgendwann und denkt da vielleicht gar nicht. Vielleicht habe ich eine Millisekunde drüber nachgedacht, aber dann nicht wirklich. Man denkt dann ja irgendwie erstmal so, ach, das wird bestimmt auch so gehen. Naja, gut. Warum ich eigentlich jetzt auch nochmal zu euch spreche, ist, dass ich ein Thema ganz gerne ansprechen möchte. Das kam mir sozusagen hoch, das Thema, als ich halt einen Kommentar gelesen habe. Es sind nicht viele von denen, aber es sind halt immer mal wieder Kommentare, wo es darum geht, dass wir halt Werbung machen und dass man das irgendwie nicht unterstützen möchte und deswegen dann uns auch wieder deabonniert. Hintergrund ist da, dass einige eben YouTube Premium abonniert haben und unter anderem natürlich auch aus dem Grund, dass man dann keine Werbung sehen muss auf YouTube. Und wenn wir dann halt unsere Kooperation in unseren Videos schalten, dann können sie das ja sozusagen nicht vermeiden. Gut, man kann ja im Prinzip einfach das überspringen. Ne? So, aber es ist halt so ein Thema, wo ich denke, das ist nicht einfach schwarz und nicht weiß. Also ich kann das irgendwie in gewisser Weise auch verstehen, wenn man vor dem Hintergrund, ich möchte keine Werbung sehen, extra dann für den Dienst auch bezahlt und dann irgendwie plötzlich doch Werbung sieht. Auf der anderen Seite würde ich ganz gerne dafür sensibilisieren, dass das, was wir hier tun, halt Arbeit ist, die sehr aufwendig ist und wir ja irgendwie zumindest sehen müssen, dass wir unsere Kosten auch decken können. Und im Moment ist es so, also jetzt auch nach fast 2 Jahren, die wir das jetzt auch schon machen, die Kosten können wir immer noch nicht decken. Also das, was wir hier machen, so wie viele andere YouTuber, die ernsthaft halt einen Kanal betreiben und regelmäßig Videos rausbringen, das ist schon ein Vollzeitjob. Und für diesen Vollzeitjob möchte man ja zumindest irgendwie auch, dass die Kosten
sich decken und vielleicht irgendwann auch nochmal was übrig bleibt. Aber im Moment sind wir so bescheiden und denken, okay, es wäre schön, wenn wir zumindest unsere Kosten decken können, weil neben den Lebenshaltungskosten, die wir haben, ist es halt auch, dass wir dafür, dass wir überhaupt Videos machen, auch Kosten haben. Also sei es denn nur, dass wir das Equipment haben, was wir angeschafft haben, wo wir letztendlich einen Wertverlust haben, die Software, die wir benutzen, wo wir Lizenzgebühren dafür bezahlen. Für die Musik, das sind halt alles irgendwie Kosten und die hat letztendlich auch jeder YouTuber, der ernsthaft, wie gesagt, so einen Kanal betreibt. Und ein weiterer Aspekt ist, was mich halt dann manchmal auch ein bisschen ärgert, ist, dass es Kanäle gibt, die scheinbar dann anbieten, ja, wir bieten unsere Videos dann halt kostenfrei, werbefrei zur Verfügung für euch und dann am Ende irgendwann wird dann doch Werbung geschaltet. Und ich finde, das ist irgendwie nicht ehrlich. Und wir sind von Anfang an halt ehrlich gewesen und haben gesagt, hey Leute, wir machen diesen Kanal, um unsere Reise mit euch zu teilen, aber es ist halt auch irgendwie etwas, was wir uns aufbauen, was Arbeit ist und wo wir natürlich auch irgendwie einen Verdienst dafür haben möchten. Und in dieser Branche, in der Filmbranche, ist es halt irgendwie nun mal so, dass sich das hauptsächlich über Werbung finanziert. Ich persönlich habe die Entwicklung bei YouTube jetzt oder sehe die Entwicklung bei YouTube so, dass hier Inhalte entstehen, die, wenn es so diese Real-Life-Dokumentation oder Soaps angeht, dass hier eine ganz andere Qualität entstanden ist als das, was man teilweise im Fernsehen bei den privaten Sendern sich angucken kann. Und ich glaube, dass das auch der Grund ist, warum viele auf YouTube umschwenken, weil sie dort echte Inhalte sehen, die von echten Menschen und vielleicht auch ungeschminkt und ungefiltert dann dargestellt werden. Und ich finde, das sollte man irgendwie auch honorieren. Ja, und ein weiterer Gedanke ist, um jetzt nochmal wieder auf den Aspekt Werbung zurückzukommen, wenn man halt jetzt YouTube Premium Abonnent ist zum Beispiel, einfach nur so ein Gedanke. Wenn man eine Zeitschrift abonniert oder eine Zeitung abonniert und dort Inhalte hat, für die man dann halt auch gerne bezahlt, also man bezahlt ja eigentlich einmal die Zeitung, die man dann kauft, aber dort ist ja auch Werbung drin. Und würdet ihr diese Zeitung deabonnieren, nur weil die Zeitung sich zusätzlich auch durch Werbung finanziert? Vielleicht entsteht ja auch sowas wie ein Dialog innerhalb der Community, also unterhalb von euch, wie ihr da so zu steht, wie eure Meinung dazu ist. Und dieses Thema, dass YouTube Arbeit ist, ich möchte dafür irgendwie sensibilisieren. Und ich habe das irgendwie bei einigen Kanälen so zarte Versuche gesehen, aber noch nie so direkt. Und ich weiß nicht, ich finde, das sollte man sollte offen damit umgehen und offen auch darüber sprechen. Jetzt geht's los und ich muss zugeben, ich bin ganz schön angespannt und auch nervös. Klar, wir sind jetzt hier irgendwie hochgekommen, dann kommt man ja irgendwie genauso wieder runter. Dürfte ja kein Problem sein, aber irgendwie so in Erinnerung werden die schmalen Stellen immer schmaler und die Stellen, wo der LKW dann doch ganz schön Neigung hat und kippt, werden auch immer schräger dann und das wird halt immer größer im Kopf. Und ja, da kann man eigentlich nichts Besseres tun, als da jetzt ranzugehen und es hinter sich zu bringen. Die letzten Wochen und Monate jetzt im Sommer, da musste ich eigentlich nicht mehr vorglühen, da konnte ich den LKW ganz normal so starten. Aber hier in den Bergen, da merke ich schon, dass dem LKW Luft fehlt, um vernünftig zu verbrennen. Und da springt er dann auch nicht mehr ganz so willig an. Und es ist auch ein bisschen kühler hier oben und deswegen glühe ich dann halt auch vor. Das war jetzt eine von 2 Stellen, die wir haben, wo der LKW so jetzt hier bei so einer Verschüttung richtig kippt. Keine Ahnung, wie das jetzt von außen aus gesehen hat, aber es ist nicht angenehm. Da ist ein Stein links zum Hang hin, also von dir aus links gesehen. Ist da genug Platz? Da ist genug Platz. Du musst ein ganz kleines Stückchen weiter zum Abhang hin, aber da ist genug Platz. Okay.
schräg, weil hier eine Verschüttung ist. Das ist echt nicht angenehm, ey. Hier kommt jetzt die nächste Stelle. Das ist eine Stelle, da frage ich mich immer, wie kommen hier eigentlich diese ganzen Autos hoch? Also ganz normale Autos sind hier teilweise hochgefahren, teilweise sogar tiefer gelegt. Und ich frage, wie kommen die hier unbeschadet hoch? Ich glaube, der Trick ist, die kommen ja nicht unbeschadet hoch. Denen ist das einfach egal, dass jetzt der Unterboden aufsetzt oder dass sie irgendeinen Stein mitnehmen. In Wirklichkeit möchte ich nicht mit dem Rad hier so hinkommen, weil wir dann sehr schräg kommen, sondern schön, also hier an den Rand, hier an den Rand einmal runterfahren. Okay. Und dann ist auch alles in Ordnung. Also das ist eigentlich nichts Besonderes. Und jetzt, wo ich das so sehe, ist mir auch klar, wie die das schaffen. Also hier kommen sie eigentlich ganz normal mit den Autos hoch. Kein Thema also. Ja. Gut, dann packen wir es mal. Gut aus. Ja, das sieht gut aus. Langsam, langsam. Sieht gut aus. Ganz langsam runter. Wie war's? Ja, mir hat sich das gar nicht so schlimm angefühlt, wie es aussah. War gut. Wir sind also die richtige Strecke, also die richtige Seite gefahren. Ja, ich glaube, jetzt kommt nur noch eine Stelle. Ich weiß gar nicht, die dürfte auch gar nicht so lange auf sich warten lassen. Und dann ist, glaube ich, erstmal eine ganze Zeit lang einfach nur Piste. Und dann kommt nochmal, ich glaube beim Eingang oder so war das. Das ist auch nochmal richtig spannend. Da hatten wir uns damals gefragt, ob wir überhaupt da hochkommen mit dem LKW. Und danach, ja, aber einfach nur noch, wie soll ich sagen, war es dann schon fast peinlich, weil dem LKW ist so eine Steigung, ich weiß nicht wie viel Grad das waren, vielleicht 25 Grad oder so, jetzt auf unserem Gerät hier, das ist für den, das macht dem überhaupt nichts aus, ne? Das merkt er gar nicht. Ich glaube, das war jetzt auch die letzte Stelle, wo mir das Herz stehen geblieben ist. Für kurze Zeit. So, wir machen einen kleinen Stopp. Wir tanken hier einmal Wasser auf. Das sieht richtig gut aus. Das kommt ja aus den Bergen und ich denke mal, das ist richtig gutes Wasser. Und weiter geht's.
Wir sind noch nicht ganz raus aus den Bergen. Wir haben eine Zwischenlandung gemacht. Wir haben gemerkt, dass wir noch einiges zu tun haben. Deswegen dachten wir, ja gut, das machen wir dann morgen. Ja, zum Beispiel unsere Tankuhren, die zeigen nämlich nichts mehr an. Wir fahren schon auf Reserve, das heißt, wir müssen dringend tanken. Und außerdem wollen wir auch noch die Karte besorgen für die Maut. Die haben wir auch noch nicht. Das müssen wir auch noch erledigen und einkaufen. Unsere Vorräte sind auch schon hinüber. Von daher, morgen haben wir einiges auf dem Zettel und deshalb schlafen wir heute mal in Ruhe und dann sind wir morgen wieder fit. Ja, vielen Dank auf jeden Fall, dass ihr unser Video angeschaut habt. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Und dann würde ich sagen, Bis in 2 Wochen.